Einen wunderschönen guten Morgen. Nach dem schlechten Wetter der letzten Tage lässt sich ja endlich wieder die Sonne scheinen. Was heißt ATV-Wetter. Heißt, wir fahren auf die Strategica, schauen mal, was da oben los ist. So, was dort zu sehen gibt, das seht ihr gleich. Aber zuvor genieße ich natürlich dieses wunderbare, schöne Frühstück, was mir die Corinna wieder gemacht hat. Ja, schaut mal, ist cool, ne? Ja, teilweise besser als zu Hause. Muss man halt in Urlaub fahren, um sowas zu bekommen. Ja, schade. Fledermaushöhle ist leider geschlossen. Heißt,